Laut ist die Musik vor allem und etwas fremd für die Ohren. Aber für die Augen sind die jungen Frauen in ihren farbigen Saris ein Fest. Eine Musik- und Tanzgruppe ist an Bord gekommen und bringt indische Unterhaltung auf das Sonnendeck. Und so ist es dann am Morgen danach. Morgentoilette am Ganges. Ich stehe an der Reling und beobachte. Yeah, really? Yeah, joking. He said the pilot has gone out. Also, alle Leute im Meer baden so. Einfach, du musst dir vorstellen, dass das Meer Oh, wer ganz viel tut, gell? Ja, also. So, Also mir ist schon mal wichtig, wenn die ja. Also die taucht noch ein. Ja, Also in dem Fall kommt er nicht drauf an. Nein, nein.
Wahnsinn, oder? Ja, darum. Ja, das ist ja, das ist lang bis die Buch weg. नहीं आ रहा है छोड़ दे उसको Heim nachher ins Wasser. Mit Wasser, Ja. das muss schwimmen, in den Tragwasser, oder? Ich stelle mir vor allem in der Zeche der Innenstadt Hast du das nicht immer aufgezählt? Das ist ja auch ein Schlag. Jetzt hat jetzt er... Wie gut haben wir es mit der eigenen Dusche und gleichzeitig einem Morgentee dazu. ja ja gut Das Frühstück mit einer reichen Auswahl ist schön angerichtet. Vishnu, der Schiffseigentümer, begrüßt die Familienmitglieder. Ja, so fühlt man sich hier an Bord der Bengalganges. Thank you very much. Es ist Honig, nicht? Ist Honig? Honig nicht ganz schon nicht. Honig wird gerne so. Thank you. Perfekt. Super. Da bringt eine Fähre Menschen von einem zum anderen Ufer. It really come ship like this for these people it's very rare very rare. Dann legen wir an. Kaolin wird hier abgebaut. Kaolin braucht man hauptsächlich als Füllstoff bei der Papierherstellung und zur Beschichtung von Papieren, zur Porzellanherstellung, als weißes Pigment zur Farbherstellung und sogar als Lebensmittelzusatzstoff mit der Nummer 559. Kaolin hat auch reinigende und fettabsorbierende Wirkung bei Hautunreinheiten. Das wissen auch diese Frauen. देन मतलब दो Geben this time. सादा मिट्टी देखना चाहते हैं थोड़ा दिखाओ. Beautiful. Jenseits des Teiches mit den Lotusblumen steht noch eine Ruine der großen Moschee von Raj Mahal. Der Großmogul Akbar gründete hier die Stadt Akbarnagar als Hauptstadt von Bengalen. Heute heißt sie Raj Mahal. Kolonie von diesem Sultan aus der Delhi gewesen. Und das ist das Wichtige, dass der Fluss, wo das der Handelsfluss gewesen und das meistens war das eine Zollkontrolle. Also das war der Hauptgrund, warum so vielen einer der schönen großen Moschee hier das gebaut war. Ja, wenn man sich an Sumits indisches Deutsch aus einem Lehrbuch gewöhnt hat, versteht man ganz gut, was er meint. Hier hat er gesagt, dass die Stadt Akbarnagar durch die Zolleinnahmen am Ganges so reich geworden ist, dass hier so große Paläste und Moscheen gebaut werden konnten. Aber die Blütezeit ist längst vorbei. Was wir noch sehen können, ist wie ein dürres, brüchiges Knochengerippe der einstigen Schönheit, an dem jetzt zwar wieder etwas gepflastert wird.
Man tut gut daran, ab und zu in die Höhe zu schauen, ob die Steine noch halten. Ja, wahrscheinlich können sie den unteren Bogen später mauern. Und viele Puzzleteile liegen noch herum, die auch irgendwo eingepasst werden sollten. So, das ist eine typische Mischung in der Konstruktion. Wir finden das der Hindu-Charakter und auch dieser islamischen Charakter zusammen. Ja. Neben der Moschee haben Frauen Reis zum Trocknen ausgelegt. Auf dem Rückweg zum Schiff auf indischer Straße ist es sehr interessant. Man sieht so allerlei Ungewohntes. Dann löst sich das Schiff von der Anlegestelle von Raj Mahal und die Fahrt geht weiter.